Matthias Scheuring ist ein deutscher Schauspieler. Biografie Ausgebildet wurde er an der Hochschule für Musik unterstellende Kunst Frankfurt am Main. Es folgten Engagements an Burgtheater, Schauspielhaus, Schauspielhaus Zürich, Staatstheater Stuttgart, Städtischen Bühnen und Taliertheater. Bei Film und TV spielte er in Polizeiruf 110, Tresco, Amigofer, Der Schattenmann und Happy Birthday Türke. Filmografie 1992 Happy Birthday Türke 1996 Der Schattenmann 2010 Der Bulle und das Landteil Tödliches Heimweh 2010 Morgen musst du sterben 2011 Tatort Das Dorf 2012 Puppe, Ig und der Dicker 2013 Tatort Kaltblütig 2015 Tatort Das Haus am Ende der Straße 2015 Tatort Wer bin ich? tentat super